Wenn die jetzt grod mal nicht da ist. Und da haben wir jetzt einen Lautsprecher geklaut. Ja, war's das? Ja, im ersten Moment seh ich jetzt nix mehr. Ich weiß nicht, ob wir das Rätsel jetzt schon gelöst haben. Jetzt gehen wir mal da hinten auf. Okay, was haben wir denn da für einen? Können wir da irgendwas machen? Nix seh. Gut, was haben wir denn da? Ja, er schimpft gleich. Vielleicht können wir den irgendwie da wegtreiben. Das Kabel können wir bestimmt brauchen. Ach na. Ein Schiebepuzzle. Darin bin ich auch sehr begabt. So, jetzt hab ich überhaupt keine Ahnung, was das ergeben soll. Aber ich kann mir vorstellen, das kommt da ins... Was war das jetzt? Ja, jetzt hab ich's. Oh, hast du Puzzle verloren? Ja, was auch immer das ergeben soll. Kann das so stimmen? Glaub nicht, oder? Das untere da? Ich hab keine Ahnung, ob wir das jetzt so noch machen müssen. Ja, ich hab keine Ahnung, ob wir das jetzt noch brauchen. Das hat er nämlich da hinten aufgeworfen. Was macht er jetzt? Und da haben wir die Spielhölle. Aber da können wir nicht rein. Der Vogel da oben macht mir Angst, der fliegt dann nämlich immer noch. Können wir denn mit der Lort irgendwas machen? Den wir vielleicht umwerfen? Nee, geh. Jetzt steigen wir auf. Ach so, jetzt haben wir da oben was. Das war die Katz. So, was hammer jetzt gemacht? Ah ja, gut, jetzt hammer da das Kabel abgezogen, jetzt kenne mer wieder aufigeh. Die Katz kennt mer umjagen vielleicht. Ja, die is jetzt wickert. Ja. Wo hat die eigentlich das Ding hingeworfen? Oder benötigen wir das gar nimmer? Ach, da is schon wieder. Also aufisteigen kenne mer net. Das Kabel kenne mer net benutzen. Ja, jetzt hab ich grad überhaupt kein Peil mehr, wo mer jetzt hin müssen. Aber wir haben so ein Ding, das kennt mer vielleicht den anderen geben. Da, einen von den Musiker. So, kann der das brauchen? Net. Der da vielleicht? Ah, net. Da kenne mer aus, da kennt mer uns aber aa Öl holen, oder? Kenne mer das so machen? Ja, das haut sogar hin. Und das kenne mer dann den Opa bringen, der im Rollstuhl sitzt. Okay, jetzt haben wir eine gefüllte Ölkanne. So, gehen wir mal auf. Vielleicht kriegen wir jetzt sogar von dem Typen Geld, weil wir ihm das gebracht haben. Es könnte jetzt ganz gut möglich sein. Also ich hoff's zumindest. Okay, Opa, da haben wir deine Ölkanne. Was möcht er jetzt? Sonnenblumenöl? Jetzt kenne mer aber da in den Deckel eine. Was gibt's denn da unten? Was haben wir denn da oben? Das kenne mer net dran. Das wird er da oben dran kenne. Aber den werren mer erst emal owabringen müssen. Dreimal. Da hammer en Hagel. Oh weia, das nächste Rätsel. Gut. Also, was hat er gesagt? Das da gheert abdraht, oder adraht, besser gesagt, dass da was lauft. Und wie sehen wir das? Ich hab überhaupt keine Ahnung, wie wir das zum Laufen bringen. Ja, das ist die Frage. Wie können wir denn das starten? Mit dem Haken können wir noch nix machen. Den kann man vielleicht benutzen beim Musiker, der mit dem Rohr, dass wir dann das Ding drinnen entfernen können. Ach, da haben wir eine Anleitung. Was auch immer das heißen mag. Naja, ich glaub nicht, dass es uns grad weiterbringt. Ach so, wir brauchen drei von denen Dinger. Das kann gut sein. Deswegen hat er vorher dreimal angezeigt. Zwei hätt man nämlich jetzt. Fehlt nur ein drittes. Ich hoff, es ist da im Raum herinnen. Ach, da schau her, da sind die anderen. Können wir denn damit? Ah, nicht. Da ist er doch, der dritte. Gut, den Hagel brauchen wir nicht für das Instrument. Dafür haben wir jetzt drei so Hebel, womit wir das Wasser aktivieren können. Jetzt müssen wir natürlich nur noch herausfinden, wie wir das anstellen. So, pass auf. Jetzt nemm ich mal den zweiten. Und den dritten. Also das Wasser muss durch den da durch. Durch das Rohr. Also das da. Müssen wir natürlich nur schauen, wie wir das anstellen. Vielleicht so. Glaube ich jetzt eher weniger. Jetzt is do wickert. Des do wickert. Jetzt muss ich dann nochmal des Ding anschauen, wie er des gemeint hat. Ach so, des wird uns gar nimmer angezeigt. Was sagt denn die Hilfe? Da is jemand drin. Okay, gut. Ja, müssen wir jetzt alle abklemmen oder nur des eine? Hab ich nämlich überhaupt keinen Peil davon. Ach, Moment einmal. Jetzt haben wir drei Stück abklemmt. Aber wahrscheinlich die verkehrten drei oder vier. Jetzt werden wir das so probieren. Die zwei äußern. Jetzt haben wir das wieder abgeklemmt. Okay. Ja, das is wieder e gute Frage, wie wir das anstellen. Ich bin mir nicht sicher, was wir abdrehen müssen, ob wir das eine abdrehen müssen oder alle. Ja, vielleicht sollte man mal nebenher mal speichern, bevor wieder irgendwas flöten geht. Und dann probieren wir das weiter. Das muss irgendwie funktionieren.